Leute, was geht ab? DJ Greg's American Muscles wieder da, heute mit einem weiteren Part unseres Motor Talks. Heute habe ich den Mohammed mit seinem Hyundai i30N bei uns. Ja Mohammed, stell dich schon mal kurz vor. Ja, ich bin der Mohammed, ich bin 19 Jahre alt und ich war mit i30N Performance. So, nachdem wir euch jetzt quasi den Hyundai i30 von Mohammed gezeigt haben, meine erste Frage an dich. Du fährst einen Hyundai i30N. Ja. Willst du uns ein paar Randdaten nennen? Weißt du irgendwas? PS, Newtonmeter? Das Auto hat 2 Liter 4-Zylinder Turbomaschine drin, so Serie 275 PS haben und 353 Newtonmeter. Bei den Fastbacks streuen wir hoch, bei den Hatchbacks halt runter. Ja, und Topspeed ist 250 km/h abgeriegelt. Aber bin schon 270 damit gefahren. 270, also riegelt der bei 270 ab oder? Nee, also weiter als 270 wollte ich nicht fahren, weil ich hatte Eierschaukel. Ja, ich hatte Schiss. Fahrgefühl so bei sportlicher Fahren ist du denkst, Oder bei 274 ist so, wo du sagst, so ist schon kritisch oder irgendwie? Da ist Ruckel, das ist ein kleines Auto und auf der Autobahn ist es normal, dass dann bei so einem kleinen Auto und bei so viel Wind es ruckelt und die Straße, es hat geregnet gehabt und war windig und mehr wollte ich halt nicht, weil ich einfach zu viel Schiss hatte. Und nicht zu vergessen, das ist der mit OPF, 91 Dezibel. Und dann gibt es den nochmal ohne OPF, den alten, der hat 109 Dezibel eingetragen. Also unterscheiden sich quasi, also die älteren Modelle sind lauter oder leiser? Lauter. Lauter, also das ist auch in den Fahrzeugscheinen eingetragen. Genau, in der Fahrzeugschein sind bei den älteren Modellen 109 Dezibel eingetragen, weil die keinen OPF, sondern einen Mittelschalldämpfer haben. Und bei den neueren ist halt ein OPF und die haben 91 Dezibel eingetragen. Was für ein Serienauto mit so einem Motor extrem ist. Nicht mal ein AMG hat so viel Dezibel eingetragen. Ja? Was hat AMG so, weißt du ungefähr, so was die ungefähr? Oder ich will jetzt nichts Falsches sagen, nicht dass ich gehatet Ich denke auch so, was hat der jetzt eingetragen? 91 Dezibel. Ich denke so auch, das ist ungefähr so bei 85, 90. Genau, so um den Dreh. Was bist du vor dem Hyundai i30N gefahren? Ein BMW E60 530 Benziner, rein 6-Zylinder. Ich hatte den kleinsten Motor mit 231 PS. War ein geiles Auto. Heckangetrieben. Ja, und zufrieden war ich mehr als zufrieden halt. Das Auto ist halt eine Limousine gewesen, war halt fast voll ausgestattet, hat halt ein paar Leistungen und Sound hat er nicht sehr gehabt, aber meine hatte Sound. Also war auspufftechnisch auf jeden Fall, Tuning war auf jeden Fall gemacht. Also Tuning war kein Cut, kein Mittelschalldämpfer, kein Endschalldämpfer. Klappe eingebaut, dass man auch leise fahren kann und wenn Klappe offen war, hat er sogar Flammen gespuckt. Und Schubabschaltung hat er. Schubabschaltung bei BMW immer, ja, ein bisschen Standard. Aber die knallen jetzt an sich auf Serie. Die knallen Serie, aber erst bei 6000 Umdrehungen. Bei denen kann man die Schubabschaltung auch deaktivieren, dann knallt das von 6000 bis 2000 Umdrehungen. Aber halt geht auf den Cut. Und wenn man mit Downpipe fährt, ist ja kein Problem. Du bist jetzt vorher BMW gefahren und du hast jetzt einen i30N gekauft. Warum, Bruder? Also du hast vorher BMW gefahren, hast dich jetzt für den i30N entschieden. Also was hat dich dazu bewegt, i30N zu kaufen? Bruder, das ist so eine witzige Geschichte. Wir waren beim Händler Hyundai für meine Frau ein neues Auto zum Geburtstag zu kaufen. Und da habe ich den i30N das erste Mal so live gesehen, hingehockt, nach ein paar Eckdaten nachgefragt und der hat mich halt angetan. Einen Monat später hatte ich viele Probleme mit meinem BMW. Sprich, ich müsste ungefähr 3000 Euro zahlen. Also an Reparaturen? Genau, an Reparaturen. Ich hatte keinen Bock darauf. Und ich habe ein Angebot von 6000 Euro bekommen. Dieses Auto, was ich gefahren bin, 6000 Euro, war wirklich ein sehr gutes Angebot. Direkt verkauft, angezahlt und gekauft. Also war das dann der grundlegende Punkt, dass du jetzt quasi auch ein neues Auto wolltest? Genau. Das Alter hat Probleme gemacht. Genau. Hast du irgendwas am i30N verändert? Nur die Endrohre und die Hyundai-Logo sind schwarz. Also hast du quasi die Bläser schwarz gemacht? Ja, das ist halt einheitlich. Schriftzugentfall habe ich auch, hinten steht jetzt kein Hyundai mehr und kein i30 mehr.
Innenraum habe ich Ambiente nachgerüstet und Ja. die Leisten haben mit Alcantara-Folie bezogen. Also Alcantara hast du selber bezogen? Also ist eine Folie, einfach die Leiste rauf. Selbstklebende Genau, quasi auf die genau, Folie. von individueller Leistsucher. Individuell Leistsucher. Leute, wenn ihr euer Auto etwas aufhübschen wollt vom Innenraum, es gibt ja Carbonfolie, wie die meistens machen, oder wie der Moment jetzt gemacht hat, die Alcantara-Folie, die ist selbstklebend. Die habe ich euch am Anfang des Videos eingeblendet, werde ich euch jetzt nochmal einblenden. Und dann seht ihr, wie das ungefähr aussehen kann. Schraubst du eigentlich am Auto selber oder lässt du es machen? Also alles, was du kannst zum Beispiel? Alles was geht, mache ich selber. Sei es Auspuff, Motor. Halt bei Sachen, bei meinem BMW war es so, dass man viel schweißen musste. Ja. Und ich bin kein gelernter Schweißer und ich habe auch kein Schweißgerät gehabt. Dann lieber in Hände von Genau, jemandem aber gelernt. bei dem ist das Geile, dass du Schrauben hast und Flansches hast Ja. und nicht schweißen musst. Deswegen mache ich das auch bei dem selber. Also zum Schrauben sind die relativ einfach oder ein bisschen schwerer, muss man schon ein bisschen Ahnung haben, was man da tut. Oder nein, einfach auf die Hebebühne Ja. sind 2 Schrauben pro Seite, Ja. macht 4 Schrauben, demontieren, neue rein, fertig aus. Okay, weil es gibt ja manche Autos, bei denen kommst du ja, wir hatten jetzt zum Beispiel in dem anderen Talk den Audi S8, vorne am Motor, du bist ziemlich schwer rangekommen, sprich, also du musstest quasi die Front abnehmen oder den Motor rausnehmen, um da irgendwas zu schrauben. Also, Bei unserem ist es auch, muss man, wenn man den Ladelüfter einbauen will, auch die Front abnehmen, was Ja. auch selbstverständlich ist. Wenn man den Turbo umbauen will, sprich Abwärtslader machen will, muss man halt auch sehr viel schrauben, muss man auch viel Ahnung haben, sonst macht man wirklich teilweise viele Bolzen kaputt. Ja. Es kann Kann auch vieles teuer schief werden, gehen, ja, ja. es kann auch Es kann auch teuer werden. Ja. hast du noch irgendwas vor, mit dem Auto zu machen? Also was schwebt dir so vor? Neue Felgen, Felgen. MAM RS4, Ja. Du hast schon feste Plan, ja, ja. was die Felgen und Ja, alles, klar. was willst du verbauen? eine Abgasanlage, abgeänderte, von Bastel oder Remus. Ja. Dann will ich meinen Innenraum mit Carbon veredeln, Alcantara raus und Carbon. Ja. Das macht dann halt der Miguel. Ja, der Miguel von Angels Rap Design, Genau, haben wir auch schon im anderen Video eingeblenden. Ja. Macht der das dann wahrscheinlich, wenn er mal Zeit hat. Und ansonsten halt eventuell eine Folie fürs Auto. Also Komplettfolierung oder Teilfolierung? Komplettfolierung. Was schwebt dir so viel Farbe vor? Oder ich habe sehr viele Ideen. Ich will entweder Chrom, Ja. Iced Out habe ich mir auch überlegt. Ja. Iced Out Silber, aber das ist dann wieder so was Komisches, was dem Auto eigentlich nicht passt. Ja. Von der Charakteristik her. Ja. Aber ansonsten habe ich mir überlegt, den in Blau Schimmer zu folieren. Blauschein. Also unter der Sonne schimmert der blau. Leute, wenn ihr das Projekt mitverfolgen wollt, Mohammeds Instagram ist am Anfang mit eingeblendet und am Ende nochmal, oder ihr schaut einfach in der Beschreibung nach, da ist dein Kanal von Instagram auch verpackt. Und dann, wenn ihr wollt, könnt ihr das i30N-Projekt von Mohammed verfolgen. Wie sieht es mit Ersatzteilen aus? Hast du dich schon mal schlau gemacht? Musstest du schon mal was wechseln bei dem Auto? Ich habe mal den OPEP ausgebaut gehabt, sehr oft. Ja. Warum? Weil ohne OPEP ist das viel lauter, hat auch weniger Abgas im Trug. Also quasi besser für den Motor. Und Genau, besser für den Turbo, weil der Turbo auch so gerade am Ende ist. Ja. Und ich habe genug Kollegen, die mit dem Auto auch Turboschaden hatten. Alleine weil die auf der Autobahn sehr lange gedrückt haben, Ja. ist der Turbo halt hochgegangen. Ja. Und um das zu vermeiden. Einfach dann Und auch, auch wegen dem Sound. den Sound und, Ja. und quasi den Motor zu schonen. Genau, und beim viel Ein- und Ausbauen Ja. sind halt Bolzen kaputt gegangen. Ja. Die musste ich halt nachbestellen und ich habe ungefähr für 4 Bolzen 7 € bezahlt gehabt. Ist doch günstig eigentlich. Ja. Ersatzteile allgemein, sind die so gängig oder muss man da eher ein bisschen mehr suchen, um Teile zu finden? Oder wie sieht's da aus? Damit habe ich mich wirklich gar nicht beschäftigt, Ja. weil ich zum meisten Teil immer beim Händler anrufe, sage das und das, Ja. bestellt er für mich. Ist besser als selber im Internet nachzuschauen. Vielleicht kommen halt im Internet auch, wenn man den bestellt, falsche Teile an. Oder halt die Teile, die gar nicht ranpassen, Ja. weil man halt die Teilnummer nicht hat davon. Ja. Deswegen lieber direkt vom Händler. Tuning-Teile, hast du schon mal da so ein bisschen informiert? Gibt es da so ein paar Teile oder auch schwer? Tuning-Teile gibt es viele. Dafür gibt es viele Downpipes. Jetzt gibt es halt für den eine Downpipe mit Zulassung, der ist neu von Friedrich Motorsport. Ja. Davor gab es keinen für den, nur für den alten, weil er ein OPF hat. Ja.
ist es halt schwer, dann Downpipe einzubauen, weil du hast quasi mit der OPF zwei Cuts drin, einmal den normalen Cut, einmal den OPF und war halt schwer eine Zulassung dafür zu bekommen, aber Friedrich Motorsport hat jetzt eine mit EC-Zulassung, sprich du musst die nicht mehr eintragen. Also kannst du einfach bebauen und losfahren. Genau. Hast du noch Gutachten dabei, wenn eine Kontrolle zum Beispiel ist? Genau. Die kosten halt 1900 Euro, Ja. aber es Ja gut, aber dadurch, dass du es also dass es Genau, eintragungsfrei ist, genau. hast du dann schon den Preis. es hat 210er Metallgrad, Ja. sprich dein Turbo hat erstmal weniger Abgas gegen Druck, bessere Soundqualität, bisschen lauter, Ja. auch mehr Leistung. Soweit ich mich erinnern kann, werden das 11 kW oder 9 kW müssen sein, die dann, wenn Ja, es dazu kommen quasi. genau, dazu kommt, laut Hersteller. Okay. Bist du soweit zufrieden mit deinem Auto? Ja, Also fallen dir so zwei Punkte ein, die dir an dem Auto gefallen und zwei Punkte, die dir nicht gefallen? So, was hätte die Hyundai zum Beispiel bei den Punkten, die dir nicht gefallen, besser machen können? Bei dem Auto ist wirklich, das Auto hat alles. Komfortsitz hat es, hat ein Schiebedach, Spurhalteassistent, sprich, Und ziemlich gut ausgestattet quasi. genau, sprich, wenn ich auf der Autobahn fahre, auf den Knopf drücke, der lenkt auch selber ein. Also die Genau, Spurhalteassistenz. genau. Und das für so ein Auto mit so einer Preisklasse ist, finde ich schon richtig geil. Preis-Leistung ist bei dem Auto auch geil. Du kriegst knapp, Neupreis ist, soweit ich mich erinnere, 32.000 Euro, 32.000 Euro. Für 32.000 Euro kriegst du halt so einen Minisportwagen, sag ich Ja, mal. ja. Weißt du, was ich So, meine? also ich kategorisiere den auch schon zu Sportwagen ein etwa. Also der hat auch Auspuff, Sound, Optik, zieht eher mehr so in die sportliche Richtung. Was gefällt dir an dem Auto nicht so? Was hätte Hyundai besser machen können? Verarbeitung zum Beispiel bei manchen Autos. Oder das Kunststoff im Innenraum, Ja. das ist ja gerade schnell, das bekommst du auch gar nicht so leicht weg. Ich habe viele Mittel bestellt, Ja. das dagegen helfen sollte. Kunststoffpflege, Gummipflege. Genau, quasi. aber halt hat auch nichts gebracht. Nicht geholfen. Das hätten die quasi besser machen können. Genau, dass die Verarbeitung besser machen kann. Ansonsten gibt es halt gar nichts, was mich so stört. Außer das Leder nutzt halt schnell ab, weil es halt Backen hat. Die Genau, zum Beispiel besser. genau. Geil. Wie sieht es mit Unterhaltskosten bei dem Auto aus, wenn du jetzt zum Beispiel das Auto einskalieren müsstest von 1 bis 10, also 1 bis 5 ist noch relativ gering und ab 5 bis 10 ist relativ hoch. Unterhaltskosten, oder ich bin SF2. Ich zahle im Jahr 3.200 Euro an Versicherung. Ja. Das ist eine Menge Geld. Steuern, lass mich nicht lügen, 250, 250 Euro müsste es sein. Ist aber auch für die Preisklasse Ja, und die Motorisierung noch genau. relativ günstig. Genau, bei meinem BMW musste ich auch um die 230 Euro zahlen. Ja. Spritverbrauch, Bruder, ich verbrauche im Schnitt 10,5 Liter. Ja. Ein Volltank kostet bei mir 50 Euro. Ja. Ich komme mit einem Volltank um die 500 Kilometer weit. Also reicht eigentlich. Reicht, wenn man zum bedenkt, Fahren aus. mein BMW hat 100 Euro Volltank gehabt Ja. und ich bin damit nur 350 Kilometer weit gekommen. Aber bist schon sportlicher dann gefahren oder normale Fahrer? Normal, oder? Normale? Normal, also Okay. wenn ich sportlich unterwegs war, 300 Kilometer, Ja. normal 400 Kilometer, Ja. Durchschnitt 350 bis 370 Kilometer mit dem BMW. Oder was würdest du machen, wenn ich dir jetzt 10.000 Euro auf den Tisch legen würde und sagen würde, du hast 10.000 Euro frei zur Verfügung für Tuningteile? Was würdest du kaufen? Bruder, ehrlich, ich würde als erstes direkt Rear Design anschreiben. Die haben White Body Kit Ja. rausgehauen für 8.000 Euro knapp. Mit Kotflügelverbreiterung, Heckstoßstange, Frontstoßstange, halt Rundumpaket Body Kit Ja. und dann halt am Motor, ein Upgrade-Lader vielleicht, Ja. wo du mit 450 PS umfahren kannst. Was noch so? Felgen hast du ja gesagt, wird schon Ja. gemacht. Interieur, irgendwas? Interieur Carbonfelgen halt. Ja. Eventuell habe ich vor, Recaro-Sitze zu kaufen. Also gibt es für den Ja, von Hyundai selber. Direkt, noch. also Direkt kann man bestellen. Performance-Parts dann. Genau. Pole Position sind es. Ein Sitz kostet 1.600 Euro. Also wenn du da mit zwei rechnest, Genau. bist du schon bei Genau. knapp 3.000. Aber es gibt halt auch Sparco-Sitze, Schalensitze, die für den auch gemacht sind, also in den reinpassen. Und einen von den Sparcos kosten halt 500, 600 Euro. Ist auch eine Variante. Ist genau dasselbe. Genau, ist genau dasselbe. Nur halt eins ist Sparco und eins ist Recaro. Weißt du, was ich meine?
Okay, Bruder, dann warst du das eigentlich mit Tuning-Fragen. Kommen wir mal ein bisschen zu spezifischeren Fragen. Wurdest du zum Beispiel schon mal mit deinem Auto kontrolliert oder zum Beispiel mit dem BMW? Also erstmal mit dem Hyundai? Mit dem Hyundai noch gar nicht, Ja. weil die Polizisten wissen, das Auto ist serienlaut, kontrollieren gar nicht nach. Mit dem BMW schon zweimal. Einmal war das direkt vor meiner Haustür, Ja. wegen Auspuff. Ja. Habe ich die Mängelkarte bekommen gehabt, bin dann direkt mit der gleichen Anlage zur Polizei und das wurde gestempelt. Ja. Beim zweiten Mal war es in Waldorf, das ist eine richtig lange Geschichte. Die haben mich angehalten mit dem Rückleuchten, weil ich hatte LED-Rückleuchten, aber mit E-Prüfzeichen. Ja. Sprich, ich musste die gar nicht eintragen lassen. Ja. Und die waren halt abgedunkelt, schon Serie gekauft, Ja. haben meine Freunde mir zum Junggesellenabschied gekauft gehabt. Ja. Also gut, ist halt so eine Sache, die sehen erstmal abgedunkelt, die denken es ist Genau, Folie oder so, genau. die kontrollieren halt nochmal nach. Und erstmal angehalten, auf die Rückleuchten aufmerksam geworden, direkt nachgefragt, Ja. ist so, die sind Serie so. Ja, Papiere haben die nachgefragt, ich so, das hat ECE-Nummer, also E-Prüfzeichen, brauche ich keine Papiere. CE-Zeichen. Genau. Ja. Meinte der wo? Ich hab's ihm gezeigt, der so, ich sehe nichts außer Dreck. Ich so, ja toll. Ja. Habe ich ein bisschen gewischt, haben die Nummer gesehen, angefangen zu kratzen. Die haben gesagt, ja, das ist abgedunkelt. Ich so, nee, ist gekauft. Ich habe dem die Fotos aus dem Netz gezeigt von eBay, dass man die abgedunkelt kaufen kann. Und dass die abgedunkelten eine eigene andere Nummer haben, wie die hellen sind. Ja. Sprich, die wurden auch extra abgenommen. Also und haben so die in dem verkauft. Moment erstmal angezeigt. Genau. Bruder, die kratzen rum. Am Ende waren meine beiden Rückleuchten wirklich durchgekratzt. Ja. Weil die irgendwie eine Folie gesucht haben oder geguckt haben, ob es glasiert wurde oder nicht. Ja. Und dann auf Seitenblinker sind die drauf. Seitenblinker waren bei mir schwarz, Ja. aber auch mit Auch, E-Prüfzeichen. kannst du quasi verbauen, ja. Genau. Und haben die das auch bemängelt. Dann wollten die, dass ich den Motor aufmache. Aufgemacht, Sportluftfilter. Ja. Also kein Sportluftfilter, sondern Austauschfilter von K&N. Ja. Wollten dafür ein Gutachten. Hatte ich keins, weil du keins brauchst, weil es Ja. ein Austauschfilter ist. Ja. Für einen Pilz brauchst du ein Gutachten, aber Ja. für einen Austauschfilter dann in dem Moment nicht. gar nicht, nein. Und dann hat er nach einem Chip gesucht, ob ich einen Chipbox hätte oder so. Das ist ein Saugermotor, kein Turbomotor und dafür gibt es keine Chips. Nur für ein Gaspedal, dass die Gasannahme halt. Pedalbox. Genau, ja. Pedalbox-mäßig. Aber die habe ich auch nicht einverbaut, meinte ich. Meinte dann Felgen. Habe ich für die Felgen meine Gutachten angezeigt. Einmal komplett Genau. Paket mit einem. Hat er dann auf dem Fahrzeugschein gesehen, 235 dürfte ich drauf haben laut Fahrzeugschein, aber ich hatte 255er. Und auf dem Gutachten stand, dass ich die Felgen mit 255er 19 Zoll Ja. auf meinem Auto fahren durfte. Also du hast dann quasi auf dem Gutachten Genau. die Reifenbreiten, die du fahren Genau, kannst. genau. Ja. Und die Polizei meinte, nein, darfst du nicht. Ja. Nur das, was im Fahrzeugschein steht. So, nein, was im Gutachten steht. Ja. Haben die halbe Stunde mit mir rumdiskutiert. Ja. Aber im Endeffekt darfst du es ja da. Genau. Darf ich damit fahren? eintragen aus mit Rad-Reifen-Kombination? Muss man das? Sollte man eigentlich eintragen, Ja. wusste ich halt da zu dem Zeitpunkt Ja. nicht. Aber ich hatte halt das Gutachten bei mir. Ja. Ja gut, dann ist halt immer so eine Thematik-Sache. Genau. Ja. Und dann haben sie sich unter das Auto gesetzt, Fotos gemacht von der Abgasanlage. Da haben die halt nichts gefunden. Also an der Abgasanlage war alles weg. Also da war kein Schalldämpfer mehr. Ja. Aber haben Aber die es nicht gehört auch ein bisschen bemängelt. zum Tuning dazu, ja, klar, dass man, oder ja. BMW, weißt du was ich meine, du bist 18, du bist halt ein Bist Auto, jung, das Auto. aber mit dem Alter kommt zum Beispiel die Reife. Ja. Genau. Jugendsünden, sag ich mal so. Und Gott sei Dank haben die an der Autoanlage nichts bemängelt. Das Einzige, was sie bemängelt haben, waren Sachen, die eigentlich zugelassen waren. Ja. Sprich, Rückleuchten haben die bemängelt, Seitenblinker haben die bemängelt und Felgen. Genau. Hat es dann ergeben im Endeffekt? Oder die haben mich ohne Scheiß 5 Stunden lang kontrolliert, also 2 Stunden lang kontrolliert und 3 Stunden lang waren die in deren Auto, haben mit dem Handy gezockt. Nach 3 Stunden haben die mich zu sich gewunken, ich bin zu denen hin. Ungelogen jetzt, kein Spaß. 5 Stunden lang hat die Kontrolle gedauert. Nur für eine kleine Mängelkarte. Der Polizist hatte mir ungefähr 10, 11 Sachen aufgezählt, wo meine Betriebserlaubnis angeblich erloschen wäre. Aber auf der Mängelkarte stand nur 3 Sachen. Habe ich den Beamten gefragt, sie haben gerade 10 Sachen genannt, aber wo stehen 3? Ja, das sind unwichtige Sachen. Die Betriebserlaubnis erloschen, eigentlich müsste ich abgeschleppt werden, stillgelegt werden. Ja, nee, diesmal nicht. Ich so, wieso? Sie tun doch gerade was sie nicht dürfen. Das Auto muss eigentlich stillgelegt werden. Hatte ich bei mir zum Beispiel auch letztens, dass
gemeint haben, Felgen und Reifenkombination und wohl alles ab. SRT-Felgen sind zum Beispiel, kannst du so kaufen vom Zubehör dazu, oder auf normalen SRT sind zum Beispiel Felgen drauf. Aber dann habe ich nochmal darauf hingewiesen, das sind Zubehörfelgen. Ich darf 2,45 auf 2,75 fahren, ist auch eingetragen, dann haben die eingesehen, okay, das darf man so fahren, und dann hat der gesagt, ja okay, zu mir war der halt ehrlich, hat gesagt, okay, ich wusste das halt in dem Moment nicht, dann hat er gesagt, okay, jetzt weiß ich das, weil er hat vorher den Fahrzeugschein nicht gesehen, hat aber auf dem Fahrzeugschein gesehen, dass 2,45, 2,75 eingetragen ist, hat er gesagt, tut mir leid, habe ich erstmal nicht gesehen, deswegen Korrekt. ist es okay. Ja. Korrekt. Es gibt halt manchmal Situationen, da hast du, Polizisten sind da etwas strenger oder ich sag mal jetzt ein bisschen unwissender, oder du hast jemand, der Ahnung hat, und dann hast du es ein bisschen einfacher. Bei mir war es der Fall, die Polizisten tun ihren Job. Ja. Also jeder tut seinen Job, und ich habe auch riesen Respekt vor Polizisten, weil es sind wirklich Leute, die Polizisten wirklich auf den Sack gehen. Ja. Aber die Polizisten, die mich kontrolliert Hast du hatten, bis jetzt nur schlechte Erfahrungen? oder die hatten Langeweile. Nur wegen also die komplette Kontrolle hätte keine halbe Stunde dauern sollen, hat aber 5 Stunden gedauert. Und ich habe eine Mengenkarte bekommen, ich bin dann direkt zu Dekra in Mannheim, in Sandhofen. Nee, Lutzenmark war das. Und habe die Mengenkarte vorgeführt. So, schauen sich das Auto an. Alles okay? Felgen haben die kontrolliert, Seitenblinker und Rückleuchten. Meinte der, ja, alles okay. Du musst eigentlich auch nichts eintragen. Die Felgen müsste ich auch nicht eintragen. Meinte der, keine Ahnung, warum der Polizist dir eine Mengenkarte gegeben hat. Also das waren mal wahrscheinlich irgendwelche Leute, die Langeweile hatten und dich einfach schikanieren wollten. Ja, kann gut möglich sein. Ich habe nach dem Preis gefragt, wie viel es kosten sollte. Beim Dekra, der meinte nichts. So wie? Also ja, ich habe doch nichts gemacht, ich habe doch nur nachkontrolliert. Nur einen Stempel drauf gehauen. Im Endeffekt ziehen die quasi Autos raus, bringen die dann zur Kontrolle, und in der Kontrolle zeigt sich dann wieder, ja, es ist doch alles eingetragen, und dann, ja. Aber ich lasse, wie gesagt, ich habe auch in anderen Videos erwähnt, Leute, ich lasse die ihre Arbeit machen. Wenn sie es richtig machen, ist alles schön und gut. Wenn ich merke, es geht ein bisschen in die Schikane oder da fehlt ein bisschen das Wissen, ich versuche das denen zu erklären. Wenn die das in dem Moment verstehen oder kapieren, alles schön und gut. In dem Moment, wenn sie sagen, okay, es geht zum TÜV oder zum Prüfer, habe ich auch kein Problem mit, fahre ich gerne mit. Dadurch, dass alles eingetragen ist, habe ich auch nichts zu befürchten. Wie sieht es mit Pflege bei dir aus, Bruder? Seien wir mal ehrlich, also wenn dein Auto jetzt dreckig ist oder ein bisschen dreckig ist, wie sieht es mit Pflege aus? Pflegst du dein Auto relativ oft, stellst du es in die Waschstraße? Wie pflegst du dein Auto? Ich bin ein Typ, der Waschstraßen meidet. Weil allein aus dem Grund, das Auto ist neu, ich will keinen Kratzer auf dem Lack haben. Genau. Und das Auto wasche ich jeden zweiten Tag, wenn es geht. Wenn es geht. Ja, zum Beispiel wenn es regnet, dann wäscht sich der quasi. Ja, genau. Ansonsten halt alle 4-5 Tage halt ein kleiner Fleck, der stört mich. Da muss ich direkt in die Waschbox, 5 Euro, 1 Euro, 1 Euro, 1 Euro, 1 Euro. Auto ist sauber, Autobahn, dann ist das Auto auch wieder trocken durch Wachs und Versiegelung, die ich aufgetragen Nutzt du habe. spezifisch Pflegeprodukte, oder nimmst du quasi die von der Waschanlage? Oder die Waschanlage, die ich benutze, hat schon Baba-Produkte. Ja. Wirklich, ich fahre extra nach Lampertheim, Ja. weil die dort geile Produkte haben. Ja. Deren Schaum ist geil, deren Wachs ist richtig super, weil der Wachs. Der Heißwachs dann quasi. Genau, Wo genau. es quasi, wenn es regnet, das dann Abperlt. abperlt. Genau. Geil. Ich habe Waschanlagen gehabt, wo das Wachs Flecken hinterlassen hat, Ja. aber bei der Waschanlage Heißwachs drüber, Topfpflege, Autobahn. Wenn du zu Hause bist, ist das Auto trocken und sauber. Mein Tipp auch für dich oder in Zukunft, wenn ihr eure Autos wascht, zum Beispiel in der Waschbox oder so, und es extrem heiß ist oder Sonne da ist und ihr es abgewaschen habt und stehen lasst, klar, dann entstehen diese Flecken. Was man tun kann, damit diese Flecken nicht entstehen, ist, du stellst das Auto gerade raus, nimmst einen Lappen und wischst gerade drüber, dann entstehen diese Flecken im Endeffekt nicht mehr. Ich habe auch immer 3 Mikrofasertücher im Auto. Und dann quasi das Auto. Genau, wenn es mal schnell gehen soll. Einfach Wachs drüber. Ansonsten beim kühlen Wetter machst du halt, wie ich davor gesagt habe, Autobahn. Bei heißem Wetter mache ich dann halt meistens wirklich mit einem Mikrofasertuch einfach drüber ziehen, fertig aus, ist das halt die Stelle trocken. Okay. Ja, danke dir auf jeden Fall, dass du heute da warst. Kein Problem, ich bedanke mich bei dir. Ich freue mich Einen Moment, drauf. warte. Ich habe was für dich mitgebracht. Ehrlich? Ja.
Aber was, Bruder? Bruder, nichts Großes, Nein, Mann, danke dir. aber ein Dankeschön. Mit der Community halt zusammen, danke dir. Die werde ich auf jeden Fall Danke dir. spüren. Danke, dass du Deine- da warst. Auf jeden Immer Fall, wieder gerne. wenn du irgendwelche Fragen hast zum Thema Tuning, auch von anderen Leuten, die i30N sind, Ja. wenn die Leute Instagram haben, ich blende mal alles ein. Okay. Für euch, wie gesagt, wenn ihr das Projekt verfolgen wollt, dein Instagram ist in der Infobox verlinkt. Okay, Ich danke. blende es auch nochmal ein. Mhm. Ja, das war's auch heute mit Motor Talk, mit dem Hyundai i30N. Ja, danke, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Ich hoffe, euch geht's gut und ihr bleibt gesund. Und wir sehen uns dann im nächsten Motor Talk.